Dir will ich meines Liebsten Augen geben Und seiner Seele flammenreiches Glüh'n. Ein Träumer wirst du sein und dennoch kühn, Verschlossene Türen aus den Angeln heben, Wirst ausziehen, das gelobte Glück zu schmieden. Dein Weg sei frei, denn aller Weisheit Schluss bleibt doch zuletzt, Dass man hinnieden all seine Fehler selbst begehen muss. Ich kann vor keinem Abgrund dich bewahren. Hoch in die Wolken hängte Gott den Kranz. Nur eines nimm von dem, was ich erfahren, Wer du auch seist, nur eines, sei es ganz. Du bist, vergiss es nicht, von jenem Baume, Der ewig zweigte und nie Wurzeln schlug. Der Freiheit-Fackel leuchtet uns im Traume, Bewahr den Tropfen Öl im alten Krug. Der Freiheit-Fackel. Der Freiheit-Fackel. Vielen Dank.